Morgen, Kumpel! Morgen, du! Ja, dich mein ich, oder Kumpel, Diener, also guten Morgen wünsche ich dir. Sag mal, kennst du das auch, wenn du frühmorgens fit und fröhlich aufstehst und gut gelaunt bist? Ich, ganz ehrlich, ich, ganz ehrlich, kenne das auch nicht. Mal erst weg, keine Kaffee rein, dann anziehen und dann malochen. Du, ich wünsch dir einen schönen Tag.